braucht das Bein. Der Kaiser braucht Soldaten. Gib deinem Mann nur in Raten, was er verlangt. Denn das ist deine eheliche Pflicht. Aber ein Vergnügen ist das nicht. Wie komme ich nur zu so einem Kind, wo wir doch so eine anständige Familie sind? So sprach meine Mutter, wurde grauer und grauer, doch mich durchliefen süße Schauer und ich lachte, wenn ich dran dachte, wie ich zum ersten Mal die Liebe erlebte und jede Faser meines Körpers erbebte. Wie glücklich war ich, eine Frau zu sein, für mich war die Liebe keine erduldete Pein. O göttliche Freude, himmlischer Genuss, den sich so manche versagen muss. O sündige Tugend, scheinheiliges Beten, durch die Jahrhunderte haben wir mit Füßen getreten. Was Gott uns geschenkt, Ekstase und Lust, verwandelten wir in elenden Frust. Für mich war die Liebe Aufregung, Wahnsinnsglut, gab mir immer wieder neuen Mut. Von keiner verlogenen Moral gestört, hab ich ihr voll und ganz gehört. Du, Mütterlein, bist immer tugendhaft geblieben, hingebungsvoll versorgtest du deine Lieben. Alle hast du mit Weihwasser begossen, nur die Machart, die hast du nie genossen. La la da da da.